Dieses zum Kauf angebotene 5-Zimmer-Einfamilienhaus befindet sich in Berlin-Müggelheim. Das im Jahr 1997 erbaute Haus wird über eine Zentralheizung beheizt. Das Objekt verfügt über einen Balkon. Auf einer Grundstücksfläche von ca. 660 Quadratmetern bietet das Gebäude eine Wohnfläche von ca. 130 Quadratmetern. Das Haus steht für 299.000 € zum Verkauf. Wir freuen uns, Sie näher zu informieren.